Herzlich willkommen zurück bei Talos Principle und der Straße des Todes. Wir werden den jetzt einmal stören. Und uns jetzt einmal überlegen, wie dieses Rätsel funktionieren könnte. Wir haben vier Miniguns, unzählige Laser-Dingsbums und einen diesen hier. Warte mal kurz, ich muss da kurz leiser dran. Den Spielton von der Playstations. Ja. Wir könnten's jetzt aber mal. Haut das, glaubst, hin? Vielleicht haut's hin. Ist der jetzt schon draußen aus dem Laser-Gwirrwarr da? Ja, schaut nicht so schlecht aus. Lässig, es hat geklappt. Geil. Oh. Noch zwei, dann könnt ma endlich das nächste Werkzeug holen. Hinfort! In der Zeit deiner Vorfahren gab es jene, die nicht den Pfad des Glaubens wählten. Du musst keine Angst vor ihren Geistern haben. Fürchte dich nur, dass du wie sie enden könntest. Das war jetzt ein irrsinnig geiles Serious Sam Easter Egg. Die Kamikaze, saugeil. Haben wir da jetzt überhaupt schon alles fertig gemacht? Schaut so aus, gell? Ja, ich glaub, da ist alles soweit fertig. Geil. Okay. Ah, da sind wir unterwegs. Da ist noch ein Bonusstern. Was haben wir denn da? Obwohl, das Werkzeug haben wir auch schon. Was ist da hinten gewesen? Okay. Da brauchen wir wieder eine Axt, wo wir die finden, weiß ich nicht. Wir gehen jetzt da her und probieren das alles da einmal. Cool, wir werden uns gleich mit denen beschäftigen. Oh. Du hast viele der Rätsel dieses Landes gelöst. Der Weg, der vor dir liegt, ist noch weit, und viele seiner Tore bleiben verschlossen. Finde Trost in deinen Errungenschaften und im Stolz deines Schöpfers. Was das Spiel schön, ha? Was ist denn da hinten? Jede Menge Störungen. Ja, gestört bin ich auch schon. Aber das ist eine andere Geschichte. Hä? Ah. Da ist Jammer Nummer 1. Ich werd zwar trotzdem noch mit der Musik ein bissel leiser dran. Oh, da ist der Schlüssel, den werden wir brauchen. Sehr schön. Okay, dann können wir das einmal abschließen. Immer eins nach dem anderen, dann haben wir nachher keine Scherereien. Was ist da hinten? Oi. Okay, das könnte interessant werden. Wie komm i da jetzt hinter? Es sin eh nur zwa Pumpgun, Miniguns. Okay, komm, is ja ka Tragik. Da muss ja irgendwo an zweiten Jammer geben, oder net? Weil mit an schaffst du das net. BZW, für wo ist der Schlüssel? Wart amal. Ah, eh nur für da hinten. Und da ist der zweite Jammer. Sehr schön. Wie funktioniert das da jetzt? Da ist die Wand, da ist der Jammer. Wart amal. Es ist jetzt a bissel blöd. Bläh. Da war ja sonst nix mehr, gell? Na. Da ist nur dieser komische Schlüssel gewesen. Okay. Wie mach ich das jetzt? Da, wart amal. Da unten ist nur die Gerade. Ich hab a Idee, wart amal. Alter. Ja. Wie krieg ich den Jammer jetzt da wieder um? Das ist das große Mysterium. Das ist jetzt a gute Frage. Wart amal, mache mer's anders. Da muss ich jetzt a bissel anders vorgehen. Das nennt man Schwitzen aus dem Arscherl. Ja, aber wie soll ich das jetzt wieder machen? Ich werd gleich narrisch da. Wart amal. Schaff ich's vielleicht? Na, ich kumm nur da so um mich. An andern Weg gibt mir es Spiel ja gar net. Ach so, na, es geht ja gar net. Wie funktioniert das jetzt da ganz genau? Jetzt hab ich mich schon so weit vorigearbeitet und jetzt kumm ich wieder net weiter. Das zifft mir jetzt grad a bissel an. Weil den kann ich da net stören. Aber wie ich's eh schon mal erklärt hab, ich bin ja a bissel eigenartig. Ich versteh die Zusammenhänge, ich versteh, wie es funktionieren sollte, aber ich kann's dann net umsetzen. Das is mei größtes Problem, was ich hab in dem Spiel. Wart amal. Kindprogramm, Pipapo, Codename Samsara, endete hier Logik. Codename endete hier Logik. Programm hat sich freiwillig zurückgesetzt. Letzter Speicherauszug. Offensichtlich kann ich die Welt nicht meinem Willen unterwerfen. Im Angesicht ewiger Qual erkenne ich, dass selbst wenn ich diese Prüfungen überwinde, ich doch noch nicht frei sein werde. Wahre Freiheit kommt nur mit der Loslösung vom Kampf um Antworten. Ja, also mit die Antworten is halt aa immer so a Gschicht. Wo war jetzt da der dritte Jammer? Wart amal, wir werden das jetzt anders machen. Wir werden diesem a bissel an zeitlichen Vorsprung, Rückstand geben. So. Nun laufe dich frei, mein Sohn. Wie krieg ich den Jammer? Scheiße! Okay, und gleich nochmal. Wo war jetzt der erste von die zwei? Oder von die drei? Drei sind's, was wir insgesamt brauchen. Na, da net. Genau, das war Nummer 1. Dann stören mer mal den Schas da. Holen uns einmal en Schlüssel. Okay, wo is jetzt da das Tor? Genau. Das war die lange Grade mit die zwo Deppen da, gell? Da müssen mer dann später her. Okay, abgespeichert. Da haben mer en Schlüssel her. Das Tor ist da hinten. Okay, gespeichert. So, der Abstand sollte für mein Wohltun gut sein. Okay. Scheiße! Vielleicht fällt's mir später ein. Wir probieren jetzt, ja, zum Abschluss von der Episode probieren wir noch was anderes. Wart einmal. Es tut mir echt leid, aber manche Sachen sind mir ein bissel zu, weiß ich nicht. Da muss ich erst wirklich schauen, wie das genau funktioniert. Aber mir dät die Welt da mal erkunden. Mich würde interessieren, diese Welt dort zu erkunden, auch mitunter, ne? Das muss ich mir nochmal genauer anschauen. Ich verstehe, wie es funktioniert, was ich zu machen hab. Aber ich bin zu blöd, es umzusetzen. Ich geb's offen und ehrlich gesagt zu. In der ersten Nacht, als mir bewusst wurde, dass es alles vorbei war, bin ich nach draußen gegangen, um die Sterne zu sehen. Und ich dachte, irgendwo dort oben sind die Raumstationen, die wir gebaut haben, und die Sonden, die wir ausgesandt haben. Voyager 1 und 2, jenseits vom Rand unseres Sonnensystems. Sie setzen ihre Reise durch das All fort, wie Denkmäler an unsere Träume. Botschafter, die ihr Heimatland überdauert haben. Und dann dachte ich, wenn sie immer noch dort oben sind, sind wir dann wirklich verschwunden? Wenn man annimmt, dass Maschinen eine Fortsetzung des menschlichen Körpers darstellen, dann gibt es uns noch, solange diese Maschinen existieren. Ja, die Vorstellung klingt ja wunderschön, oder? Was ist da hinten? Darf man da weitergehen? Ah, da ist was, schau. Kein Ausweg, kein Ausweg, kein Auweg, okay. Was? Am Anfang waren die Worte, und die Worte erschufen die Welt. Oh. Ja, das will unser Elohim nicht. Also, da sind wir, ja. Da sind wir behördlich eingeschränkt. Das will er wieder nicht. Ach ja, wer kann sich nicht erinnern, ha? Da kommst du aus der Pyramide aussi. Da aus dieser Pyramide. Da zuerst der Gegnerhorde, gell? Ach ja, Serious Sam 3. Ah, schau das noch. Wie löst man ein Problem, das sich über die eigene Lebenszeit hinaus erstreckt? Diese Frage ist womöglich die Essenz der Zivilisation. Die einzige Antwort, die ich finden kann, ist, einen Vorgang zu initiieren, eine Umgebung zu erschaffen, in der die Lösung unabhängig von der eigenen Anwesenheit entstehen wird. Aber diese Antwort verlangt ein schwieriges Opfer. Die Chance, ein Zeuge zu sein, das Gefühl, im Zentrum des Universums zu stehen, ist schwer aufzugeben. Am Projekt Zivilisation teilzunehmen, heißt, den eigenen Tod zu akzeptieren. Sehr erheiternd, Alex, wirklich. Über vieles lass ich di jetzt selber grübeln, da gib ich mol keinen Kommentar dazu an, gell? Bitte nicht böse sein deswegen. Alter, ein großer Haufen Minen, ja. Wortwörtlich. Wow. Na, wart einmal. Wie gesagt, ich entschuldige mich nochmal, dass ich jetzt net viel red. Aber wie du siehst, das is nämlich net einmal so einfach. Also, dass ma wenigstens a Rätsel in der Ausgabe schaffen. Okay. Jetzt muss ich nur warten, bis einer von die zwei mit die Kisten, was ma da oben haben, wieder zurückkommt. Danke. Ich bin so ein Dummkopf, ein verblödeter. Kann ich diese ganzen schönen Dinge nochmal machen, weil ich vergessen hab, den zweiten mitnehmen. Naja. Wir müssen die zweite Truchen noch mitnehmen oder Kisten oder wie du das auch immer nennen willst. So, beim nächsten Mal springen ma auf und dann holen ma uns die zweite Truchen wieder. Und dann können ma den Scheißdreck da fertig machen. Genau. Oh. Okay. Oh. Oh. Leute, das is ein Herumgezitter da herum. Bist du deppert. Gut. Ah, her da, auf da. Okay. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Und dann werden wir uns das letzte Symbol holen fürs nächste Werkzeug. Ich wünsch dir dabei was. Danke fürs Zuschauen. Das is das da. Mir laufen dort nur hin, damit du siehst, dass ich's aa ernst mein. Seite an Seite hüpfen. Baba dabei.